Alles klar Du hast kaum noch weg, Alter! Alter, kann mich wirklich jemand rausholen? Ich bin jetzt 800% Ah, ich hab was schönes gefunden Verpiss dich Boah, Alter! Ich brenne, ich brenne Ja, ich liebe es, den Leck, Alter Ich bin einfach Kilometer weit zurückgefunden, ich hab mich selber getötet Wir müssen respawnen, ah, jetzt Alter, verpiss dich Geh weg, geh weg Hier wohne ich, Alter Nein, weg bin ich Ich weiß gar nicht, was hier abgeht Hehehe, scheiß Wo? Ey! Wo gibt's denn denn ein paar Items, die ich sehe irgendwie gar nichts Galle! Galle! Nein, Leute! Oh, Alter! Oh, Alter! Ich bin jetzt die nächste, die im Rottenden Launcher, wenn der los geht, der ist voll die 6 Hast du nach oben geschossen, du hast mir den Boden, den Büsen weggeschossen, aber ganz oben, Alter Ha, ha! Oh, was war das? Alter, ich stillte mich selber, weil ich extrem... Das war der Kalle, das war der Kalle Ha, ha, ha! Alter, was war das? Oh, Apfelsaft, geh weg, du Bulle, du Pisse Alter Ich hab noch einen, bevor ich sterbe... Einen hab ich... Alter! Ich hab noch einen geschossen, bevor ich gestorben bin Ich sparke rum! Was backst du denn? Was backst du denn? Was backst du denn? Alter! Ich hab einfach ein bisschen gehofft, wenn die Rocket Launcher los geht Ah! Oh! Alter, das ist ja mit dem... Ja, wenn die Rocket Launcher los geht... Wenn die Rocket Launcher los geht... Wenn die Rocket Launcher... Richtig heftig, ohne Witz, Leute Oh, geil Viele Partikel auf einmal Hahaha Nur noch... Boom! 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 Oh! Oh, da ist was Schönes Blaues Geschickt euch alles, bitte! Wir beide haben ihn erstmal fett gelauncht, Alter Ich hab einen auf euch geschossen... Oh, Glück ab! Glück ab! Nein! Ja! Ja! Ich hab... Okay Ich hab's doch gerade so hoch geschafft Oh! Gerade so! Alter, ey, du bist ja voll sick, Alter Wie ist das? Wie ruckst Leute da so los, wie du das spawne? Ich weiß... Oh! Alter, hör mal... Ich soll's noch nichts machen... Nein! Nein! Oh, nee! Ich hatte 10 Leben noch voll! Nichts machen ist bei mir... Ich muss irgendwie ihre Links ausstellen Oh, Alter! Alter, hör mal auf! Nein! Nein! Nichts machen! Nichts machen! Du bist da! Nein! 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 Ich muss die Stimmen erstmal auseinander halten So viele männliche Stimmen hier, das ist ein bisschen irritierend Tola Marker Wie geil. Auwe! Animation. Ich fand die paar Deagles sich komplett ausstehen. Das war gut gespielt. Da hab ich voll die Lacks für den Scheiß. Ich komm trotzdem noch auf die Map drauf. Äh, smash! Ich regenerier die Map. Ich hab ein Loch reingehauen. Das ist ein Boden. Ich fall schon wieder hier runter. Lass man gleich eine Runde ohne Launcher zu spielen. Ich kann auch nein! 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 Drecksau! Nein! Nicht du! Oh, Map Regenerator! Nein! Leck! Nein! Er ist nicht gesprungen! Ich bin schon wieder gefallen! Für nix! Wie funktioniert der Smasher? Einfach auf den Boden links, Dick. Aua! Bitte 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 bitte! Nein! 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 Aua! Warum? Habe ich das verdient? Womit habe ich das verdient? Nein! Bitte nicht! Nein! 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 Ah! Ich hab voll die letzte, wie dieser Smasher oder Locked Router losgeht. Ah! Eeeh! Regenerator! Eeeh! Späß! Eeeh! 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 Bei mir hakt gerade alles, meine Maus macht immer mal Oh, stopp mal stehen Ich sterbe einfach Ich habe nämlich eine FPS-Maus Und die zieht FPS, hat aber PC aber so ein bisschen FPS verbraucht Stopp endlich, Alter Lebst du ewig, Alter, was hast du gefressen, Alter Bist du ein hässlicher Zug Keine Ahnung, so ein Mutant, Alter Wie, was habe ich gefressen? Keine Ahnung, irgendwas, ich weiß gar nicht, was wissen Weiterkehr Tschüss Ich stecke in der Wand fest, kann mich jemand mal rausholen? Nein, nein, abhös Ich stecke ganz unten im Boden Ich stecke ganz unten im Boden fest, ich habe ihn bei 500% Ich bin ein Freak, Alter What the fuck, Alter Nein, nein, böse abhös Kalle, komm her, komm her Hört mich, Mann Oh, meine Maus, meine Maus Geh du mal raus hier, tschüss Du hast no knockback, Alter, du hast no knockback Ist klar Du hast kaum noch weg, Alter Alter, kann mich wirklich jemand rausholen? Ich bin jetzt 800% Verpiss dich, verpiss dich Nein, nein Geh weg, komm her, komm her Gewinn, nein, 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 nur Wichser, nur Wichser, nur Wichser, jetzt wie mal, hey, du bist so ein Dreckiger Boah Du Sau, ne Du Sackesich Und du, geh mal auch mal nach hinten, du hast no knockback, verpiss den Nee, Junge, ich brauche lieber Klasse Boah, das habe ich gerade gesagt Oh, herrlich Jetzt verstehe ich den Sinn des Spiels Das Spiel ist so geil, ne? Jo Oh Alter, nee, ne, ihr seid so ne Wichsäcke Immer auf den Armen, Kalle Ich kann doch nicht mehr mit Doppelsprung machen, ich erinnere mich Das liegt ab, weil du gerade eben so einen Kniesprung, gemacht hast Hallo Kalle Guck mal, du freust dich doch Nein! Nein! Hallo, Pinguin! Nein! Kalle, den nicht mehr! Kalle hat keinen Bock mehr, mit euch zu spielen! Tötet Apfelsaft, der hat 6 Leben, what a fuck Das ist not musical, der ohne Witz, Alter, der ist wirklich echt fett Alter ich bagge ich bagge ich bagge Boah Ey geh nach unten, weg mit dir Juhu Haha Komm her Buki ist weg Nein, du bösen grüner Teufel Nein Oh Mann Alter der war so easy aus Wow was war das denn Hecker Hecker Hehehe Hup Jetzt fliegt doch mal etwas raus Er sagt der Richtige Hehehe Pinguin Überlebt Cooler Pinguin, wenn ich mitten darf Schwuler Pinguin Mach mal ein Skin von hinten, Achtung, Achtung, Achtung Mach mal nichts Achten, hör mal auf, mach mal nichts Guck von hinten Happy Feet Junge Oh Gott Alter macht meine Fertig Nein, der Kalle will nicht spielen, der Kalle will nicht spielen Der Piss nicht Ja ich hab gewonnen, ich hab gewonnen Aber Top, nee Topkills, Topkills, Topkills meine ich Topkills, ich hab, alter Finishes Nee doch, ich hab doch gewonnen Hä, warum Ich hab, ich hab gewonnen, obwohl ich nur viel Leben habe So Leute, ich hab das natürlich aufgenommen Wusstet das natürlich Ähm, habt ihr noch ein paar letzte Worte, die da einfach zu sagen Ich würde wieder spielen Ich muss das ja nicht grad hier oben bringen Obwohl du hast gewonnen Ja, okay Leute, das war's auf jeden Fall Ich hab die Ansage nicht im Video gemacht, sondern separat Aber eben die Schlussworte machen ich natürlich in der Folge Wenn es euch gefallen hat, könnt ihr einen Daumen nach oben geben Ja, und wenn ich das öfter machen soll, natürlich auch einen Daumen nach oben Haha, zwei Daumen nach oben Ja, schreibt einfach in die Kommentare, ob ihr das noch öfter sehen wollt Sowas hier Und ja, das war's von mir Ich wünsch euch was auf Wieder geschaut